Novengebet zur heiligen Rita. Fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Einführungsgebet. O heilige Rita, von Gott durch Wunder verherrlicht, du besitzest das seltene Vorrecht, die besondere Patronin und Helferin in verzweifelten Fällen zu sein. Mit großem Vertrauen auf die Macht deiner Fürbitte komme ich darum zu dir, um in meinem gegenwärtigen Anliegen dich um Hilfe anzurufen. Habe Mitleid mit mir. Würdige dich, mein Gebet gnädig anzuhören. Bring es vor den göttlichen Gnadenthron und erwirb mir durch deine eifrige Fürbitte Erhörung in meinem Anliegen. Ich bin zwar wegen meines sündigen Wandels deiner Fürbitte nicht würdig, allein das große Vertrauen, das ich zu dir trage, verdient wohl, dass du dich meiner Sache annimmst. Ich bin gewiss, dass du nicht auf die Verdienste siehst, sondern auf die Not und das Gebet derer, die dich anrufen. So lass denn, o heilige Rita, mein inständiges Bitten dein Herz durchdringen. Lass mich nicht ungetröstet von dir scheiden. Ich verspreche dir, zeitlebens deiner Wohltaten eingedenk zu sein und dich stets als meine besondere Patronin zu verehren und zu lieben. Amen. Fünfter Tag. Allmächtiger Gott, staunend stehe ich vor dem Weinstock der heiligen Rita. Durch ihre Gehorsamsübung ist er zu neuem Leben erwacht und bringt reiche Frucht. Dein Sohn nimmt ihn zum Vorbild, um uns die Lebensgemeinschaft, die er mit uns eingehen will, zu verdeutlichen. Wer in mir bleibt, bringt reiche Frucht. In dir, mit deinem Sohn innig verbunden, brachte der Gehorsam der demütigen Schwester reiche Frucht. Schenke auch mir diese innige Einheit mit dir und deinem Sohn im Heiligen Geist, damit ich in meinem Leben reiche Frucht bringen kann. Lass niemals zu, dass ich von dir getrennt werde, durch den Einfluss des Teufels, durch Stolz, Hochmut und Ungehorsam gegen deinen göttlichen Willen. Guter Gott, öffne mein Herz weit für dein Wort, das Mensch geworden ist.
Litanei zu Ehren der heiligen Rita. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Johannes der Täufer, bitte für uns. Heiliger Augustinus, bitte für uns. Heiliger Nikolaus von Tolentino, bitte für uns. Heilige Rita, bitte für uns. Du unablässige Beterin, bitte für uns. Du Engel der Armen, bitte für uns. Du Helferin der Kranken, bitte für uns. Du treu besorgte Gattin, bitte für uns. Du leidgeprüfte Mutter, bitte für uns. Du gottergebene Witwe, bitte für uns. Du willensstarke Frau, bitte für uns. Du heilige Braut Christi, bitte für uns. Du opferbereite Mitschwester, bitte für uns. Du demütige Dulderin, bitte für uns. Du gehorsame Ordensfrau, bitte für uns. Du Botin der Liebe, bitte für uns. Du Vorbild der Barmherzigkeit, bitte für uns. Du selbstlose Friedensstifterin, bitte für uns. Du Verehrerin des Heiligen Kreuzes, bitte für uns. Heilige Rita, den Eltern gehorsam, bitte für uns. Heilige Rita, du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Heilige Rita, du Beterin unter dem Kreuz, bitte für uns. Heilige Rita, du Helferin der Armen, bitte für uns. Heilige Rita, mit der Stirnwunde bezeichnet, bitte für uns. Heilige Rita, durch Wunder verherrlicht, bitte für uns. Heilige Rita, du Helferin in allen Anliegen, bitte für uns. Dass wir im Unglück nicht verzweifeln, bitte für uns. Dass wir das Kreuz geduldig tragen, bitte für uns. Dass wir Gott über alles lieben, bitte für uns. Dass wir die Gebote treu erfüllen, bitte für uns. Dass wir den Feinden verzeihen, bitte für uns. Dass wir keinen Menschen verachten, bitte für uns. Dass wir die Mitmenschen lieben, bitte für uns. Dass wir den Armen und Kranken helfen, bitte für uns. In allen Gefahren des Alltags, bitte für uns. In allen Versuchungen des Lebens, bitte für uns. In allen Nöten und Anliegen,
Bitte für uns. In jedem Leid und aller Trauer. Bitte für uns. In den Tagen der Krankheit. Bitte für uns. In der Stunde des Todes. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns, o heilige Rita. Dass wir würdig werden der Verheißung an Christi. Lasset uns beten. O Gott, du hast in deiner großen Güte die heilige Rita mit vielen Gnaden ausgezeichnet. Sie liebte ihre Feinde und tat Gutes denen, die ihr Böses zufügten. In ihrem Leben trug sie das Kreuz deines Sohnes mit. Immer mehr ist sie dem leidenden Christus gleichförmig geworden und durfte als Zeichen deiner Liebe die Stirnwunde tragen. Gib, dass wir auf ihre Fürbitte die Kraft zur Versöhnung erhalten und dem Frieden dienen. Hilf uns, die Widerwärtigkeiten des Lebens und alle Leiden und Nöte geduldig zu ertragen und deinem Sohn auf dem Weg des Kreuzes nachzufolgen. Das gewähre uns auf die Fürbitte der heiligen Rita. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Zum Abschluss, heilige Rita, ich will, wie du stets voll Geduld zum Kreuz aufschauen und in der Prüfung und im Leid auf Gott, den Allmächtigen, vertrauen. O Helferin in aussichtslosen Anliegen, heilige Rita, bitte für uns bei Gott. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.